Servus, hallo. Ich bin der Christoph. Ich bin 25 Jahre jung und ich bin ein junger, aufstrebender Schauspieler. Bist du kein Schauspieler? Klar bin ich ein Schauspieler. Du bist weder Schauspieler noch bist du 25, ganz ehrlich. Klar bin ich ein Schauspieler. Ja, ich war schon mal im Kirchsee schwimmen. Bin jetzt Schwimmer. So, hallo, ich bin der Christoph. Ich bin Schauspieler und bin... Alle Schauspieler sagen, sie haben, hallo, Projekte. Ja, Projekte für den Arsch. Servus, ich bin der Flo. Ich bin Schauspieler, zurzeit arbeitslos, aber... So ein besserer Komiker. So ein Charlie Chaplin für Arme. So. Gut. Noch einmal. Ja, du, wir können uns ja nicht einmal ein gescheites Studio oder irgendwas, irgendeine Location suchen, da wo wir in aller Ruhe irgendwas aufnehmen. So weit, weißt du, du. Ja. Nicht einmal das können wir uns leisten. Servus. So weit sind wir. Stoiber und der Günterbur. Und das muss reichen. Stoiber und der Günterbur. Also. Christoph, da war schon sehr viel Schönes dabei. Ja, das ist doch wunderbar. Wir lösen es auf mit, jetzt seid einmal alles dahingestellt, sondern ganz einfach, wir sind Stoiber und der Günterbur, aus. Ja, das wissen sie ja jetzt schon.